Nordostwärts des Peipussees stoßen Verbände der Waffen-SS in nordostwärtiger Richtung vor. Die tiefgegliederten Befestigungsanlagen der Stalin-Linie sperren immer wieder den Weg. In planmäßigem Zusammenwirken werden die einzelnen Stellungen aufgerollt und die Straßen freigekämpft. Nach zähem Widerstand kommen die Sowjets aus ihren Schutzlöchern, MG-Nestern und Bunkern heraus. Der Reichsmarschall empfängt in seinem Hauptquartier an der Ostfront die mit dem Ritterkreuz ausgezeichneten Kreta-Kämpfer der Luftwaffe. Links vom Reichsmarschall General der Flieger Student, Kommandeur der auf Kreta eingesetzten Fallschirmtruppen. Empfang des stellvertretenden kroatischen Staatsführers Marschall Kvaternik. Ehrengaben des kroatischen Volkes für den Reichsmarschall. Nach dem Besuch der Schlachtfelder im Osten erklärte Marschall Kvaternik, dass das kroatische Volk von dem Wunsche beseelt sei, wie in der Vergangenheit, so in der Zukunft, sich der deutschen Waffenbrüderschaft würdig zu erweisen. Der Zustrom der europäischen Jugend zu den Fahnen des Kampfes gegen den Weltbolschewismus hält unvermindert an. Das 1. Bataillon des dänischen Freiwilligenkorps Danmark wird nach Deutschland in Marsch gesetzt. Diese jungen Dänen werden Seite an Seite mit den deutschen Truppen und ihren Verbündeten kämpfen und so mithelfen, die Armeen des Bolschewismus zu vernichten. In Spanien, unter dem Jubel einer begeisterten Volksmenge, verlässt ein neuer Transport spanischer Freiwilliger Madrid. Diese Männer gehören zur Blauen Division, die sich zum größten Teil aus nationalen Kämpfern des spanischen Bürgerkrieges zusammensetzt. Kronprinz Umberto von Italien verabschiedet weitere Einheiten des italienischen Verbandes, der vom Duce zum Kampf gegen die Sowjets bereitgestellt wurde. Auf deutschem Boden, überall wird den verbündeten Truppen ein herzlicher Empfang bereitet. Im hohen Norden Europas. Deutsche Zerstörer stoßen aus einem norwegischen Fjord in die Barentssee vor. Angriff auf sowjetische Vorpostenboote vor der Murmanküste.
Die feindlichen Boote werden durch Artilleriefeuer eingedeckt und im Verlauf dieses Gefechtes zum Sinken gebracht. So greift auch die deutsche Kriegsmarine in den Kampf gegen die Bolschewiken ein, um ihnen auch zur See schwere Schläge zu versetzen. Diese bolschewistischen Vorpostenboote werden ihren Einsatzhafen nicht wieder erreichen. Weiter geht die Fahrt nach Osten. Im hohen Norden des finnisch-sowjetischen Grenzgebietes stellen sich dem Vormarsch der verbündeten deutschen und finnischen Truppen fast unüberwindliche Geländeschwierigkeiten entgegen. Trotzdem wird es geschafft. Der Nachschub für die kämpfende Truppe muss sichergestellt werden. Im Raume von Salla sind neue heftige Kämpfe entbrannt. Artillerie unterstützt das schwierige Vordringen der Infanterie. Einer der vielen Flussläufe ist zu überwinden. Im Schutze der Artillerie hat ein Stoßtrupp übergesetzt. Sturmgeschütze schieben sich dicht ans Ufer heran, um den Feuerschutz für die übersetzende Infanterie zu verstärken. Das andere Ufer ist gewonnen. Durch unwegsames und zerstörtes Land kämpfen sich unsere Soldaten weiter vorwärts. Wie der Wehrmachtbericht wiederholt meldete, nehmen die Operationen an der gewaltigen Front vom Eismeer bis hinab zum Schwarzen Meer ihren planmäßigen Verlauf. In Bessarabien. Über die Vormarschstraßen ziehen immer neue Verbände der ehemaligen rumänisch-sowjetischen Grenze entgegen. Die riesigen Waldungen werden nach versprengten Bolschewiken abgesucht. Die Spitze ist auf Widerstand gestoßen. In dem unübersichtlichen Gelände haben sich stärkere Feindtrupps festgesetzt, um durch überfallartige nächtliche Angriffe den Nachschub zu gefährden. Artillerie wird eingesetzt. Sie soll den Angriff der Infanterie vorbereiten und unnötige Verluste ersparen helfen. Eine luftige und gut getarnte Beobachtungsstelle. Die Beobachtungen gehen durch Funkspruch an die Batterien. Der Feind ist zusammengeschossen. Die Infanterie geht zum Angriff über. Aus Wäldern, Sümpfen und Morasten kommen die Bolschewiken heraus. Ihr Widerstand ist gebrochen. Eine der typischen Baumsperren der Sowjets. Auf diese Weise wollten sie einzelfahrende Nachschubkolonnen zum Halten zwingen, um dann aus dem Hinterhalt über sie herzufallen. Vor uns der Dniester. Dieser Fluss, ein natürliches Hindernis im Zuge der von den Sowjets für unüberwindlich gehaltenen Stalinlinie, ist bereits an zahlreichen Stellen überschritten. Panzerstützen nehmen die feindlichen Stellungen jenseits des Dniester unter Feuer. Ein neuer Brückenkopf wird gebildet.
Mit Floßsäcken und Sturmbooten geht es hinüber zum anderen Ufer, das von Stoßtrupps bereits genommen ist. Pioniere folgen dicht auf. In wenigen Stunden schaffen sie einen festen Übergang. Eine Leistung, die immer wieder zur Bewunderung zwingt. Schwere Waffen werden mit Fähren übergesetzt. Die Spitze hat sich inzwischen mehrere Kilometer weit ostwärts vorgekämpft und zahlreiche Gefangene gemacht. Hier eine kleine Auswahl besonders abschreckender Typen dieser bolschewistischen Untermenschen, die auf Befehl Stalins ganz Europa überschwemmen und Ordnung, Wohlstand und Kultur in Mord und Brand ersticken sollten. Für die besetzten Gebiete der Ukraine ist die Zeit der roten Tyrannei vorbei. Überall strömt die Jugend zu den Meldestellen der ukrainischen Nationalbewegung. Unserer Ungar-Bundesgenossen auf dem Vormarsch. Wie der Chef des Sowjetgeneralstabes meldete, sind die ungarischen Truppen im Verlaufe schwerer Nachhutkämpfe weit nach Osten vorgestoßen. Bei ihrem Rückzug haben die Bolschewisten alle Brücken gesprengt. Schnell ist ein provisorischer Übergang geschaffen. Slowakische Truppen, Seite an Seite mit unseren Regimentern, stoßen sie immer weiter in die Ukraine vor. Im Raume von Kiew. Auch hier warfen die Sowjets unseren Truppen immer neue Divisionen entgegen. Es gab schwere Kämpfe. Verbände der Waffen-SS haben in kühnem Ansturm den Dnieper erreicht und den Übergang erzwungen. Mit Floßsäcken geht es über den Strom, an dessen Ufern sich schwer befestigte Stellungen des tief gegliederten sowjetischen Verteidigungssystems befinden. Sie wurden in erbitterten Kämpfen überwunden. Vorstoß nach Polotsk und Witebsk. Polotsk und Witebsk wurden von den Sowjets besonders zäh verteidigt. Erst nach schweren Kämpfen gelang es, die Bolschewiken zu werfen. Sie hatten den deutschen Ansturm in stark befestigten Stellungen erwartet. Kampf vor Polotsk. Um jedes Bauernhaus, um fast jede Bodenerhebung muss hart gekämpft werden.
vorderen Linien bleiben mit den Truppenstäben stets verbunden. Artillerieunterstützung wird angefordert. Der deutsche Ansturm ist nicht aufzuhalten. Weit auseinandergezogen schreitet die Infanterie zum Sturm auf Polotsk. Verlassene sowjetische Batteriestellungen. Die Bolschewisten lassen Polotsk in einem Flammenmeer zurück. Über die zerstörten Brücken arbeiten sich die Schützen in die Stadt vor. Polotsk hat aufgehört zu existieren. Die Stadt ist ein einziger Trümmerhaufen. Die bolschewistischen Mordbrenner folgten, als sie ihre Stellungen nicht mehr halten konnten, auch hier dem Befehl Stalins und legten alles in Schutt und Asche. Übergang über die Düna. Die Pioniere, die Wegbereiter des Heeres über Flüsse und Ströme, sind mit ihrem schweren Gerät sofort zur Stelle. In hartem, pausenlosem Einsatz ist die neue Brücke bald geschlagen. Die vorrückenden Verbände halten inzwischen wohlverdiente Rast. Heute gibt's Knödel. Und hier die Beilage zu den Knödeln. Das nächste Ziel ist Witebsk. Um diese sowjetische Schlüsselstellung im Raume von Smolensk wird schwer gekämpft. Kampf um eine Bahnanlage. Von einem Wasserturm aus, der in überraschendem Angriff genommen wurde, wird das Gelände weit beherrscht. Die Bolschewiken kommen aus ihren Verstecken heraus. Das ist die Arbeit unserer Stukas. Dieser große Verschiebebahnhof wurde völlig zertrümmert und fiel damit für die sowjetischen Truppentransporte aus. Deutsche Eisenbahnpioniere bringen die Schienen sofort wieder in Ordnung, um unseren Nachschub sicherzustellen. Der
Der Schienenweg, der für die Durchführung eines planmäßigen Nachschubs gerade im Ostfeldzug außerordentlich wichtig ist, führt bis dicht hinter die Front. Wenige Kilometer vor Witebsk. Die Bolschewiken sind inzwischen in erbitterten Kämpfen geworfen. Jetzt gilt es, den weichenden Kolonnen auf den Fersen zu bleiben. Witebsk. Auch diese Stadt wurde von den Bolschewisten zum größten Teil zerstört. So heißt es zum Beispiel im sowjetischen Wehrmachtbericht vom 23. Juli wörtlich: Wir hinterlassen bei unserem Rückzug überall dasselbe Bild. Verwüsten und ausgebrannte Städte und Dörfer, zerstört von unseren Soldaten auf Befehl unseres Genossen Stalin. Die Deutschen, so fährt der bolschewistische Wehrmachtbericht fort, schildern in ihren Frontberichten, wie die Russen Witebsk dem Boden gleichgemacht haben und wie sie diese Stadt in eine brennende Hölle verwandelten. Im Norden, in Karelien, stehen unübersehbare Waldgebiete in Flammen. Die Dörfer gleichen rauchigen, ausgebrannten Scheiterhaufen. Smolensk an beiden Seiten des Dnepr brennt immer noch. Die Hauptstadt Bessarabiens, Kischinew, existiert nicht mehr. So brüsten sich die Bolschewiken also selbst mit diesen Untaten, die nur ihre eigene Bevölkerung treffen, nicht aber unsere siegreich vorstürmenden Divisionen. Endlos sind die Kolonnen der Gefangenen. Diese Armee sollte bewaffnet nach Berlin marschieren. Sie hätte Mitteleuropa in grauenvolles Elend und tiefste Not gestürzt. Unsere tapferen Soldaten marschieren immer weiter gen Osten. Auf dieser Straße geht es Wjasma entgegen. Aus dem Baltikum greifen deutsche Kampfgeschwader sowjetische Truppenverbände an, die sich in den riesigen Waldungen rund um den Peipussee sammeln. Mitten ins Ziel. Auch diese Bahnanlage fällt für den sowjetischen Nachschub aus. Mit Mordwaffen auf feindliche Kolonnen. Unter uns Dorpat. Diese 900 Jahre alte Stadt hatte unter dem Terror der GPU-Mordbrenner besonders schwer zu leiden. Die unersetzlichen Kulturdenkmäler dieser uralten deutschen Siedlung im Osten sind in Trümmer gelegt. Die Wohnhäuser zum größten Teil völlig zerstört. Die GPU-Bestien wüteten auch hier unter der Bevölkerung. Nordostwärts des Peipussees stoßen Verbände der Waffen-SS in nordostwärtiger Richtung vor.
Die tiefgegliederten Befestigungsanlagen der Stalin-Linie sperren immer wieder den Weg. In planmäßigem Zusammenwirken werden die einzelnen Stellungen aufgerollt und die Straßen freigekämpft. Nach zähem Widerstand kommen die Sowjets aus ihren Schutzlöchern, MG-Nestern und Bunkern heraus. Nach allen Seiten sichernd rückt die Vorausabteilung weiter nach Osten vor. Artillerieeinsatz ostwärts vom Pleskau. Jedes Dorf wird heiß umkämpft. Zwischen den einzelnen Gehöften haben die Sowjets schwere Bunker errichtet, die als Bauernhäuser getarnt sind. Viele Stunden lang zogen sich diese erbitterten Kämpfe hin, die hier nur in kurzen Ausschnitten gezeigt werden können. Eine Aufklärungsabteilung, die weit nach Osten vorstieß, hat Gefangene gemacht und bringt sie zurück. Die Vorausabteilung hat den Weg freigekämpft. Die Division folgt. Diese Batterien nehmen entferntere Ziele unter Feuer. Brennende Gehöfte kennzeichnen wie überall den Rückzugsweg der Bolschewisten. Deutsche Kampfgeschwader starten zum ersten Luftangriff auf Moskau. Wie der Wehrmachtbericht vom 22. Juli meldete, griff die deutsche Luftwaffe als Vergeltung für die bolschewistischen Luftangriffe auf die offenen Hauptstädte Bukarest und Helsinki mit starken Verbänden die militärischen Anlagen des bolschewistischen Verkehrs- und Rüstungszentrums an. Die Sowjets meldeten, dass nur ein deutsches Flugzeug die Flagsperre durchbrochen und Moskau erreicht habe. Der einzige Schaden sei ein Bombenkrater vor der amerikanischen Botschaft. Und hier die Wirklichkeit. Die ersten Bomben haben bereits gesessen. Unter uns Einschlag neben Einschlag.
Weit ausgedehnte Brände im Moskwa-Bogen kennzeichnen die Angriffe der ersten Maschinen. Großfeuer im Bereich des Kreml. Die Rote Hochburg hat zum ersten Male die vernichtende Schlagkraft der deutschen Luftwaffe zu spüren bekommen.